gefunden habe, weil ich das davor schon alles aufgefuttert habe, habe ich mir Klopapier genommen und habe ich mir Kakao zugemacht und das habe ich dann aufgegessen. So, ich erzähle weiter, so was passiert ist. Auf jeden Fall, zu den wichtigen Themen komme ich gleich noch. Aber auf jeden Fall... Das kann ich auch. Ich muss mir kurz einmal anhören. Das kann ich auch. Das ist der Moment, in dem ich gläubig werde. Das habe ich mir die ganze Zeit vorgestellt. Habe ich das mit der Kraft meiner Gedanken gemacht? Ja. Das war reine mentale Kraft. Ich habe alles verloren, Mann. Ich bin komplett insolvent. Ich habe eine Zeit lang mit dem Spiel so persönliche Gespräche gehabt. Was hast du gesagt? Warum klappst du verdammt nochmal, du Penner und so, immer so. Jetzt kein Spaß. Ich habe gesagt, er will sich mit mir anlegen. Hier ist auch wieder was zum Drehen. Ach, ist nicht weiter schlimm, Timmy. Meine Träume sind schon vor vielen Jahren geplatzt. Vor wie vielen Jahren genau? Wie alt bist du? Hunger, ich muss rein. Das will nicht. Oh mein Gott. Wer leben will wie ein König, muss auch bezahlen wie ein König. Das ist natürlich ein ganz wilder Ausblick. Ich kann nicht mehr, ihr Blutsauger. Ich bin kaputt. Ich bin fertig. Ich kann nicht mehr. Heute zeige ich euch, wie man sich wehrt. Kommt ein Angreifer, Gewalttätiger, immer Gewalt aus dem Weg gehen. Einfach sagen, halt, stopp, jetzt hole ich die... Ja, halt, stopp, Liebe Freunde, ich hoffe, dass ihr gut durch diese schwierige Corona-Zeit kommt und sende euch meine besten Grüße. Oh, jetzt muss ich addieren. Also 13 und 15. 20, 40. 55 kriege ich raus, ja, aber ich kann mich jetzt verrechnet haben. Kann zwar eigentlich rechnen, aber rechne weniger mit Zahlen. Guck mal, ich zitter, Digga. Ich hab so geschwitzt, ne? Ihr wisst es gar nicht. Guck mal, wie viele Kills ich hatte. Und ich hab sogar AZ noch gehört und alle Lieder. Guckt.